Abend, ich bin zum ersten Mal hier. Ich bin dank den Pestalozzi-Bibliotheken hierher gekommen. Die Ausschreibung war im Newsletter der Pestalozzi-Bibliotheken. Ich habe sie gesehen und ich habe gedacht, aber diesen Text, den habe ich schon geschrieben. Und ich konnte wirklich einen Text hervorziehen. Natürlich habe ich ihn noch einmal gründlich gelesen, aber es ist ein Text, den es schon gegeben hat, als ich das gesehen habe. Und deshalb freut es mich irgendwie ganz besonders, dass ich ihn vorlesen darf. Er heißt Das letzte Schiff. Montagmorgen, Frühstückszeit. Ich höre Radio. Es ist der 7. Oktober, Jahrestag des Hamas-Überfalls an der Grenze zu Gaza. Der syrisch-palästinensische Dichter Abd al-Rahman al-Kalak, der in Hildesheim lebt, liest. Es tut uns leid, dass unsere Toten im Internet so viel Lärm verursachen. Es war uns nicht vergönnt, eine Sprache zu erlernen, in der man eleganter sterben kann. Nach einer kurzen Pause sagt die Moderatorin: Vor einer Stunde haben wir das Gedicht Schutzraum der israelischen Autorin Agi Mischol gelesen. Noch einmal hören können Sie es in den Kulturnachrichten am Mittag und jederzeit im Podcast unserer Sendung. Alles muss ganz ausgewogen sein. Eben wollte ich mich an den Computer setzen, schreiben. Doch jetzt bleibt ein Kloß im Hals. Wie kann ich an diesem Jahrestag nach den eindrücklichen Worten des Dichters einen Text, eine Tagebuchnotiz über das letzte Schiff der Saison schreiben? Es war ein grauer Herbstsonntag gestern. Gegen Abend hellte sich der Himmel auf. Jetzt oder nie, dachte ich, noch einmal aufs Schiff. Ich studierte den Fahrplan. Genau, heute fährt das letzte Abendschiff. Ich will den Rhein hinauffahren, vom Untersee nach Diessenhofen. So weit bin ich noch nie in diese Richtung gefahren. Immer hatte ich etwas vor, habe das Schiff in Hemmenhofen verlassen, um im Otto-Dix-Haus auf der Terrasse zu sitzen, zu schauen, zu lesen. Oder ich nahm das Fahrrad mit und stieg in Stein am Rhein aus, um von dort aus die abwechselnd deutsche und schweizerische Gegend zu erkunden. Auf zur Schifflände. Ich packe Lektüre ein, die Fahrt wird fast 2 Stunden dauern. Schon in einer Stunde wird die Sonne untergehen. Wahrscheinlich erwartet mich ein grandioses Schauspiel am leicht bewölkten Himmel. Danach habe ich vielleicht Lust zu lesen. Ich bin frühzeitig an der Schifflände. In 10 Minuten sollte das Schiff da sein. Ich schaue auf den See, kein Schiff in Sicht. 5 Minuten vor Ankunft ist es sonst jeweils gut zu sehen, wenn es von Gaienhofen in Richtung Steckborn hält, um von da aus weiter nach Schaffhausen zu steuern. Hingegen ist das Schiff in Sicht, das von Hemmenhofen her in die andere Richtung nach Kreuzlingen fährt. Ich wundere mich, ob das Schiff, das mich nach Diessenhofen bringen soll, Verspätung hat. Ausgerechnet heute, an diesem kühlen Nachmittag. Vielleicht hatten viele Leute die gleiche Idee wie ich. Noch einmal aufs Schiff, das letzte der Saison. Ungewöhnlich viele Fahrgäste, wenn möglich noch einige mit Fahrrädern. Das könnte ein Grund für eine Verspätung sein. Die Mitarbeiterin des Restaurants Schifflände kommt. Sie hilft beim Richten des Stegs für die aus- und einsteigenden Passagiere. Fahren Sie hinauf? Fragt sie mich und ergänzt: Das Schiff, das hinunterfährt, kommt nämlich nicht. Ich verstehe die Welt nicht mehr. Gemäß Fahrplan sollten beide Schiffe unterwegs sein. Ist mir egal, denke ich, ich will ja wirklich aufwärts fahren. Aufwärts, das ist Stein am Rhein, Diessenhofen, Schaffhausen. Von dort geht es weiter nach Deutschland, in den hohen Norden. So hängt das für mich zusammen. Etwas irritiert bin ich, dass das Schiff von Hemmenhofen herkommt. Das ist das Schiff, das hinunterfährt, meine ich, Richtung Österreich. Dieses langgezogene Land, von dem aus es weiter südwärts geht, nach Slowenien, nach Kroatien, ans Mittelmeer. Noch nie habe ich gesehen, dass ein Schiff in Steckborn gewendet hätte.
Vertrauensvoll steige ich ein ins Schiff, es wird mich doch wohl nach Diessenhofen bringen. Ich frage nichts, sage nichts, zeige mein Abonnement und steige aufs Deck. Das Schiff legt ab, weiter geht es nach Gaienhofen, Berlingen. Und während die von Wolken verschattete Sonne allmählich am Horizont versinkt, beginne ich zu verstehen. Hier gilt nicht meine Logik, hier gilt die Logik des Rheins. Kreuzlingen liegt Rhein aufwärts, Diessenhofen Rhein abwärts. In diese Richtung zieht es den Fluss, der seinen Ursprung im Osten der Schweiz hat. Auf der letzten Abendfahrt der Saison schaue ich noch einmal zurück zur Kirchturmspitze von Berlingen, bewundere in der Dämmerung das frisch renovierte Strandhotel auf der Insel Reichenau und steige schließlich in Ermatingen aus. Es ist Nacht geworden, auf dem Schiff leuchten zum Abschied ein paar farbige Lämpchen. In Diessenhofen hingegen bin ich noch nie mit dem Schiff angekommen.